Alle Katzen sind besonders, egal welche Rasse, ob Feld-, Wald- und Wiesenkatze, schwarz-weiß oder getupft, mit blauen, grünen oder bernsteinfarbenen Augen. Es ist egal, ob sie kleine Diven und Tyrannen sind oder die größten Schmusemiezen der Welt. Aber auch in der Welt der Katzen gibt es das ein oder andere äußerliche Merkmal, das einen Stubentiger noch besonderer macht, als er ohnehin schon ist. In diesen Fällen handelt es sich um Launen der Natur. Manche Besonderheiten sind faszinierend, andere dagegen ein wenig befremdlich. Welche Körpermerkmale deine Katze zu etwas ganz Besonderem machen, erfährst du in diesem Video. Mutter Natur kann unberechenbar sein, und das im Guten wie im Schlechten. Genetische Mutationen sind keine Seltenheit, und diese zeigen sich oft in der Optik eines Lebewesens. So auch bei unseren geliebten Samtpfoten. Einige Merkmale, die dabei herauskommen, sind für die Miezen selbst gar nicht wahrnehmbar. So gibt es Katzen mit herzförmigen Flecken auf Nase, Rücken oder Bauch und Miezen, die gewissermaßen das Pech haben, wie Feline Adolf Hitlers auszusehen. Andere Merkmale wiederum, wie eingeklappte Ohren und kurze Schwänze oder Beine, sind nicht harmlos und können gesundheitliche Probleme bedeuten. In diesem Fall sollte aus dieser Laune dann auch keine Zucht entstehen, wie es zum Beispiel bei der Scottish Fold Katze der Fall ist. Aber es gibt auch über diese Dinge hinaus seltene Merkmale, die 5% oder sogar noch deutlich weniger aller Katzen dieser Welt aufweisen. Heterochromie. Hierbei handelt es sich um verschiedene Augenfarben. Das Lebewesen, das diesen genetischen Defekt hat, besitzt zwei unterschiedliche Augen, zum Beispiel ein grünes und ein blaues. Diese Mutation ist äußerst selten und gilt deswegen als etwas Besonderes. In Großbritannien und Irland werden sie deshalb auch als Feenaugen bezeichnet. Nicht nur Menschen können Heterochromie haben, sondern eben auch Katzen. Alle Miezen sind bei ihrer Geburt blauäugig und die endgültige Farbe entwickelt sich erst. Hat eine Katze Heterochromie, liegt das daran, dass ein Auge zu wenig Melanin bildet und die Iris dann blau bleibt. Katzen mit diesem Defekt sind in der Regel weiß. Es gibt aber auch schwarz-rote Miezen, die zusätzlich zur außergewöhnlichen Fellfärbung zwei farblich unterschiedliche Augen haben. Diese Katzen möchte man am liebsten den ganzen Tag anschauen, was unsere Samtpfoten gar nicht mal immer so toll finden. Dieses Phänomen beeinträchtigt übrigens nicht die Sehfähigkeit. Allerdings können weiße Katzen mit Heterochromie auf dem Ohr taub sein, auf dessen Seite ein blaues Auge ist. Apropos blaue Augen. Darüber wird sich jetzt jeder wundern, der zum Beispiel eine blauäugige Ragdoll, Siam oder sibirische Waldkatze bei sich zu Hause wohnen hat. Doch tatsächlich ist Blau bei Katzen die seltenste Augenfarbe, während Grün am häufigsten vorkommt. Generell gilt, dass diese Katzen Halbalbinos sind. Die Augen sind in der farblichen Entwicklung gewissermaßen einfach stehen geblieben und deshalb blau. Auch wenn alle Katzenaugen besonders sind, üben Katzenaugen in kräftigen Farbschattierungen von Aquamarin bis hin zu Saphirblau eine ganz besondere Faszination aus. Und erinnern teilweise an kleine Ozeane, in denen der Katzenhalter versinken kann. Blaue Augen sind bei Katzen in der Regel gesundheitlich unbedenklich. Vorsicht ist nur unter anderem bei weißen Perserkatzen geboten, da dieses Merkmal meist mit Taubheit einhergeht. Polydaktylie. Hinter diesem wunderschönen Fremdwort versteckt sich eine weitere genetische Laune. Menschen, die polydaktyl sind, haben mehr Finger an den Händen oder mehr Zehen an den Füßen. Sind Katzen polydaktyl, haben sie zusätzliche Ballen an den Vorder- oder Hinterpfoten. Und damit gilt für diese Samtpfoten nicht mehr, dass sie nur 18 Zehen, jeweils 5 an den Vorder- und jeweils 4 an den Hinterpfoten haben, sondern Ballen, die optisch an kleine Daumen erinnern. Dieses Merkmal wird durch ein dominantes Gen verursacht und beeinträchtigt die Katzen weder in ihrer Bewegungsfreiheit noch in irgendeiner Form gesundheitlich. Wer eine Katze mit diesem Körpercharakteristikum hat, darf sich also über eine ganz besondere Mieze freuen. Die Ballen. Die Pfotenballen machen jede Katzenpfote so besonders niedlich, auch wenn sie oft genug durch den Dreck wandert oder im Katzenklo gebuddelt hat. Üblicherweise sind die Ballen einheitlich gefärbt und diese Farbe ist immer abhängig von der Farbe des Fells. Demnach gilt in der Regel schwarze Katze, schwarze Ballen, helle Katze, rosa Ballen. Interessant wird es dagegen, wenn eine Katze eben nicht nur eine Fellfarbe hat, sondern beispielsweise zwei oder sogar drei.
Das schlägt sich auch in den Ballen nieder und da kann es schon mal vorkommen, dass neben vier rosa Ballen auf einmal ein einziger schwarzer vorkommt. Oder sogar Ballen, die gleich mehrfarbig sind. Neben den dreifarbigen Glückskatzen oder schwarz-weißen Miezen haben vor allem Rassekatzen dieses Merkmal. Erneut also unter anderem Ragdoll, Siam, Birma und Kreuzungen aus Siam und Lang- und Kurzhaarkatzen. Glückskatzen. Diese haben ihren Namen nicht umsonst bekommen, denn sie sind relativ selten und galten lange Zeit als besonders wertvoll. Diesen, eigentlich Schildpattkatzen genannten Vierbeinern, wurde sogar attestiert, Häuser vor Feuer zu schützen und auch auf Schiffen waren sie schon früher gern gesehene Passagiere. Schließlich gab es kaum abergläubischere Menschen als Seeleute. Die Katzen durften weder misshandelt noch getötet werden. Das sollte dem Übeltäter nämlich jahrelanges Pech bescheren. Auch bei der Dreifarbigkeit handelt es sich um eine genetische Laune. Die Farbe wird bei Katzen über das weibliche X-Chromosom bestimmt. Hat dieses die Information schwarz, ist die Katze oder der Kater schwarz, also homozygot. Bei Katzen, die ja zwei X-Chromosomen haben, können selbstverständlich zwei Farbinformationen vorliegen. Bei einer Mutation aber auch drei und schon gibt es eine dreifarbige Glückskatze. Sehr selten sind Kater, die dieses Fellmerkmal haben, denn Glückskatzen sind in der Regel ausnahmslos Mädchen. Hat ein Kater drei Fellfarben, liegt hier eine Anomalie der Geschlechtschromosomen vor. Und der Miezemann hat dann beispielsweise zwei X- und ein Y-Chromosom. Diese Kater sind dann in den meisten Fällen unfruchtbar und nochmal um ein Vielfaches seltener als Glückskätzinnen. Weißes Fell. Rein weiße Katzen sind sehr selten und deshalb wahrscheinlich umso besonderer. Weiß steht für Unschuld und Reinheit und an dieser Stelle räumen wir auch gleich mit einem Gerücht auf, nämlich dem, dass weiße Katzen schneller schmutzig aussehen als beispielsweise schwarze Katzen. Das ist nämlich nicht der Fall, denn auch diese Miezen sind ebenso reinlich wie ihre andersfarbigen Artgenossen. Erneut ist eine genetische Laune verantwortlich für dieses außergewöhnliche Merkmal, denn genetisch gesehen können Katzen streng genommen nur schwarz oder rot sein. Sämtliche Färbungen ergeben sich letztendlich aus diesen beiden Grundfarben. Ist eine Katze schneeweiß, werden diese beiden Farbpigmente durch das sogenannte W-Allel unterdrückt. Dabei handelt es sich um die unterschiedlichen Varianten eines Gens an einer bestimmten Stelle auf einem Chromosom. Hier kann die DNA innerhalb einer Spezies variieren und das kann auch bei Katzen der Fall sein. Spielt ein Allel nicht mit bei der eigentlichen Farbpigmentierung, ist die Samtpfote weiß. Am bekanntesten sind dabei die Türkischschwäne und die Perserkatze. Aber auch bei anderen Rassekatzen kann das Weißphänomen auftreten, unter anderem bei Maine Coons, der europäisch Kurzhaar und der norwegischen Waldkatze. Übrigens gibt es ebenfalls Vitiligo, die sogenannte Weißfleckenkrankheit. Hierbei werden die Katzen mit der Zeit immer weißer, da das ursprüngliche Farbpigment aufgrund einer Pigmentmangelerscheinung immer weiter zurückgedrängt wird. Gesundheitlich hat dieses Merkmal für die betroffenen Katzen aber keine ernsthaften Konsequenzen. Lockiges Fell. Dieses Merkmal tritt bei der Selkirk Rex auf. Dabei handelt es sich um eine relativ junge Katzenrasse, die ihren Ursprung im Jahr 1987 in einem US-amerikanischen Tierheim hat. Dort wurde ein Katzenwurf abgegeben, in dem sich ein einziges Kitten mit lockigem Fell befand. Wahrscheinlich eine weitervererbbare Spontanmutation. Diese Katze wurde mit einem Perser gekreuzt, daraus wiederum entstand die Selkirk Rex, benannt nach dem Schwiegervater der Züchterin. Inzwischen gibt es lockige Katzen mit langem und mit kurzem Fell. Ein einheitliches Aussehen gibt es aber nicht. Allen gemein ist das wellige Fell, das sowohl das Deckhaar als auch die Unterwolle betrifft. Bei einigen Katzen sind sogar die Schnurrhaare gekräuselt. Selkirk Rex gelten als äußerst robust und bei seriösen Züchtern sind die Kitten in der Regel gesund, ohne weitere erblich bedingte Begleiterscheinungen. Die Rasse ist in Europa sehr selten, bislang aber auch nicht offiziell anerkannt. Hat deine Katze von den genannten Merkmalen eins oder vielleicht auch eine andere Besonderheit, die du sonst noch bei keiner Katze gesehen hast? Wenn ja, dann schreib das doch mal unter dem Video in die Kommentare. Möchtest du wissen, was unsere Samtpfoten ebenfalls besonders macht, von optischen Merkmalen mal abgesehen? Dann klick links, um unser Video mit 8 seltsamen Verhaltensweisen zu sehen, die du dann endlich verstehen wirst. Und wenn du wissen willst, welche Fehler du unbedingt vermeiden musst, wenn du nicht willst, dass sich deine Katze bei dir unerwünscht fühlt, dann klick jetzt auf das Video rechts.